Shalom und herzlich willkommen zurück in Israel mit Aline. Heute sind wir in Akko, im Akko von Israel, einer einzigartigen biblischen Stadt mit atemberaubenden Landschaften. Auch ein Ort, der viele Kriege und viel Blutvergießen erlebt hat, aber gleichzeitig die Wiege einer der ersten christlichen Gemeinden der Welt ist. Eine Stadt, die hinter jedem einzelnen ihrer Steine Geheimnisse verbirgt. Und um diese Reise mit uns zu machen, haben wir einen ganz besonderen Gast dabei. Grüßt also bitte meinen Vater, Dr. Jorge. Shalom, danke für die Einladung, Aline. Es ist wunderbar. Und wenn ihr bereit seid, lasst uns anfangen. Lasst uns anfangen. Acre, oder wie wir es auf Hebräisch kennen, Akko, ist eine der ältesten Hafenstädte der Welt. Sie hat mehr als 5000 Jahre Geschichte und liegt an einem äußerst strategischen Punkt. Sie liegt am Eingang zur Galiläa und deshalb mussten im Laufe von Jahrhunderten und Jahrtausenden alle, die Galiläa und ihre Reichtümer erobern wollten, zuerst nach Akko kommen und die Stadt einnehmen. Und deshalb sind im Laufe von 5000 Jahren Dutzende von Völkern durch diesen Ort gezogen. Viele Geschichten haben sich hier abgespielt und sogar biblische Persönlichkeiten stehen mit dieser Stadt und diesem Hafen in Verbindung. Also lass uns jetzt mehr über diesen Ort herausfinden. Leute, habt ihr diese Boote mit brasilianischen Flaggen bemerkt? Ist es nicht fantastisch hier? Weißt du, wo wir sind? Im Acre, aber es ist nicht unsere Acre im Norden, sondern die Stadt Acre in Israel mit 3 Booten, die unsere geliebten Flaggen tragen. Vielleicht spüren Sie diese Beziehung, diese Verbindung zu Brasilien, aber obwohl es derselbe Name ist, sind die Ursprünge der Namen völlig unterschiedlich. Und Acre, die Stadt ist so alt, mit 5000 Jahren, dass niemand genau sagen kann, woher der Name stammt oder was der Name Acre hier in Israel bedeutet. Acre wurde von den Kanaanäern in der Bronzezeit als Hafenstadt gegründet. Und dann beginnt die Stadt von einer Hand zur anderen zu gehen. 25 verschiedene Völker kommen hierher. Nach den Kanaanäern wird die Stadt von den alten Ägyptern erobert. Auch das Volk Israel, genauer gesagt der Stamm Ascher, versuchte die Stadt zu erobern, aber es gelang ihnen nicht. Die Stadt fiel dann in die Hände der Phönizier, danach der Assyrer, der Babylonier und im Jahr 539 wurde sie Teil des Persischen Reiches, das heute Iran ist. Im Laufe der Jahrhunderte wechselte die Stadt immer wieder den Besitzer. Und als die Griechen Akko eroberten, änderten sie den Namen der Stadt in Ptolemais. Und genau diesen Namen kennen wir auch aus der Bibel. Die Bibel erzählt uns, dass zu Pfingsten, als der Heilige Geist herabkam, sich Tausende von Menschen bekehrten und die ersten Kerne, die ersten christlichen Gemeinden entstanden. Und genau eine davon entstand hier in Ptolemais. Aber wenn wir jetzt von einer der ersten christlichen Gemeinden der Welt sprechen, wer hat diesen Ort besucht und genauer gesagt diese Gemeinde? Es war Paulus, oder? Wir wissen, dass Paulus nach seiner Bekehrung auf dem Weg nach Damaskus vom Verfolger der Christen selbst Christ wurde und diese Gemeinden ermutigte und stärkte. Und dann beginnt er, von Stadt zu Stadt zu reisen. Paulus besucht im Laufe mehrerer Jahre Dutzende von Gemeinden, wie wir auf dieser Karte sehen können. Und Paulus beendete gerade seine 3. Missionsreise, das war ungefähr im Jahr 58 nach Christus.
Und er war damals in Tyrus und beschloss, nach Jerusalem zurückzukehren, die Reise in der Stadt zu beenden, die für ihn am wichtigsten war, aber auch in einer Stadt, in der er sein Leben riskieren würde. Aber selbst wenn er das wusste, beschloss er zu gehen. Und auf dem Weg zwischen Tyrus und Jerusalem, wo beschließt er anzuhalten? Hier in Ptolemais. Was uns betrifft, wir beendeten die Reise, die wir in Tyrus begonnen hatten, kamen in Ptolemais an, begrüßten die Brüder und verbrachten einen Tag mit ihnen. Und wo ist diese christliche Gemeinde, die Paulus besucht hat? Sie existiert bis heute weiter. Genau dieses Gebäude, das hinter uns steht, ist eine Kirche. Und nicht nur das. Auch dieses Gebäude hier auf der anderen Seite ist eine Kirche. Und es gibt mehrere christliche Gebäude hier in der Altstadt von Akkon. Die Gemeinschaft wächst und gedeiht bis heute weiter. Und es ist schön, die christliche Präsenz hier in Akkon zu sehen, selbst nach fast 2000 Jahren. Und jetzt werden wir buchstäblich die Unterwelt von Akkon erkunden. Wir gehen durch diese Tür, fangen an hinunterzusteigen und reisen nicht nur Jahrhunderte in der Geschichte zurück, sondern entdecken auch, was sich unter unseren Füßen befindet. Denn wenn man hier durch Akkon läuft, versteht man manchmal nicht, dass es Schicht über Schicht über Schicht von Stadt gibt. Also bist du bereit? Los geht's. Also los geht's, Leute, kommt mit uns rein. Im Jahr 1099 erobern die Kreuzritter das Heilige Land. Doch die folgenden 200 Jahre sind von ständigen Kriegen und Kämpfen gegen verschiedene muslimische Reiche geprägt. Und deshalb bauen die Kreuzritter, als sie hier sind, Befestigungen und bereiten sich auf den Krieg vor. Und natürlich, wenn jemand das Heilige Land und Galiläa schützen will, welcher Ort muss als einer der ersten befestigt werden? Welcher ist das? Genau hier, die Stadt Akkon. Und deshalb bauen sie hier eine riesige Festung. Und dieser Spaziergang lässt mich wirklich fühlen, als wäre ich in einem unterirdischen Labyrinth. Die Kreuzritter waren Christen aus Europa, die das Ziel hatten, das Heilige Land zu erobern. Sie sind sehr berühmt. Viele Filme und Bücher wurden über ihre Geschichten geschrieben. Aber was nicht viele wissen, ist, dass Acre im Jahr 1191 zur Hauptstadt der Kreuzritter wurde und sie für die nächsten 100 Jahre blieb. Und dann wird diese Festung zu einem der wichtigsten Kreuzritterzentren im gesamten Heiligen Land. Hier lebten Kreuzritter, christliche Mönche, Pilger, die das Heilige Land besuchten, übernachteten hier und es gab sogar ein Krankenhaus innerhalb der Mauern. Schau mal, wie interessant das ist. Wir sehen hier eine Treppe, die immer weiter nach oben führt, aber scheinbar nirgendwo hin. In Wirklichkeit war das aber nicht so. Als diese Treppe gebaut wurde, führte sie definitiv irgendwo hin. Das Problem ist, dass dieser Ort verschüttet wurde und der obere Bereich hier noch nicht ausgegraben ist. Es ist beeindruckend, sich vorzustellen, aber die ganze unterirdische Stadt, durch die wir hier laufen, ist original. Das wurde nicht rekonstruiert. Was passiert ist, wegen der Kriege wurde diese Festung verlassen und der ganze untere Bereich hier wurde verschüttet. Er füllte sich mit Erde, Sand und archäologischen Überresten aus Jahrhunderten und Jahrhunderten. Und was die Archäologen hier gemacht haben, jahrzehntelang reinigen sie die Festung, sie räumen alles raus. Alles, was hier im Weg liegt, sie räumen es weg, immer wieder und enthüllen so die Geschichte dieses Ortes. Wir können uns nur vorstellen,
wie viel Archäologie, wie viel Geschichte es an diesem Ort noch zu entdecken gibt. Wie viele Geheimnisse sind hier noch hinter diesen Steinen verborgen? Viele der Soldaten und Menschen, die hier in der Festung waren, verbrachten Tag für Tag hier und wurden dabei auch manchmal ein wenig gelangweilt. Nicht an jedem Tag gab es hier Kriege und Schlachten. Deshalb wurden bei den archäologischen Ausgrabungen dieser Festung verschiedene Spiele gefunden. Hier wurden Nachbildungen der Spiele angefertigt. Also, falls du es gehört hast, hier um uns herum spielen ein paar Leute. Und das hier ist mein Lieblingsspiel. Versuche herauszufinden, wie man es spielt, bevor ich es dir verrate. Wir brauchen zuerst 2 Personen zum Spielen, also lass mich das ausnutzen. Papa, willst du mit mir spielen? Aber Klar, das lasse ich mir auf keinen Fall entgehen. okay, erklären wir, wie das Spiel funktioniert. Hier sehen wir, dass es all diese Löcher gibt, diese Maske und einen Ball. Wir legen den Ball in den Mund, du hältst einen Ring, ich den anderen. Wir müssen anfangen zu ziehen, wir müssen Verhindern, dass dieser Ball in eines dieser Löcher fällt oder hier anschlägt. Super. Genau, los geht's, Grêmio, Grêmio. Grêmio gegen Inter. Wie ihr gesehen habt, ist das Spiel etwas schwieriger, als es scheint. Doch im Alltag war es nicht nur eine Stadt der Kriege. Die Menschen haben hier auch gegessen, gefeiert und gespielt. Neben den Industrien und Fabriken, die sie zum Überleben und Bestreiten ihres Alltags brauchten, hatten sie viele Beschäftigungen. Wollen wir weiter erkunden? Los geht's, los geht's. Hier nebenan können wir Kriegskanonen sehen, aber die stammen natürlich nicht aus der Kreuzfahrerzeit. Diese Kanonen stammen aus dem Jahr 1799 und wurden in der Schlacht gegen Napoleon eingesetzt. Ja, Napoleon Bonaparte aus Frankreich hat auch versucht, die Stadt Akko zu erobern, aber er hat die Schlacht gegen die türkisch-osmanischen Truppen verloren. Der gleiche Napoleon, der einen großen Teil Europas und auch andere Regionen erobern konnte, hat hier in der Stadt Akko eine seiner größten Niederlagen erlitten und ist geflohen. Palini, was für eine wunderbare Sache ist das? Was war dieser Ort hier eigentlich? Wir sind jetzt in einem der großen Säle dieser Festung und Großleute ist wirklich untertrieben. Schaut euch mal die Breite dieser Säule an. Wow, ein riesiger Saal. Und was ist das? Das hier ist eine Kantine. Echt? Das hier war die Kantine der Gemeinschaft. Die Leute, die hier lebten, viele von ihnen waren Mönche oder Soldaten. Sie haben sich also jeden Tag in diesem Saal versammelt. 2 oder 3-mal am Tag und hier haben sie gemeinsam gegessen. Da dies einer der Orte in der Festung war, an dem sie die meiste Zeit verbrachten und sich alle versammelten, beschlossen sie, ihn wirklich kolossal zu gestalten. Kolossal. Es ist wunderbar. Dieser kolossale Ort wurde als Speisesaal gebaut, als ein Ort für den Alltag. Aber wir dürfen nie vergessen, dass wir uns in einer Festung befinden, an einem Ort, der ständig auf Kriege und Schlachten vorbereitet ist. Die großen Mauern hier ringsum, all die Befestigungen dienten dazu, den Ort zu verteidigen. Aber falls sie die Schlacht verloren und der Ort von den Feinden eingenommen wurde, was mussten sie dann tun? Ich kann es mir schon denken, ein Tunnel zur Flucht. Alles ist auf den Sieg ausgerichtet, aber es existiert auch ein Alternativplan. Also unter uns, noch tiefer, gibt es einen Tunnel, der weiterführt. Können wir ihn uns anschauen? Wollt ihr ihn sehen? Den geheimen Fluchttunnel dieses Ortes? Dann kommt, jetzt schauen wir ihn uns an. Das ist wirklich einzigartig.
Aber sag meinem Vater nicht, dass dieser Ort nicht so glamourös ist, wie er auf den ersten Blick scheint. Dieser Ort hatte mehr als nur einen Zweck. Er konnte in Zeiten von Krieg und Not als Fluchttunnel dienen, durch den sie aus der Festung entkommen konnten. Aber im Alltag, in Zeiten der Ruhe... Das sagt nicht das, was ich sage. Das ist die Abwasserleitung. Also hier kam schmutziges Wasser aus der Festung und wurde ins Meer geleitet. Und im Kriegsfall mussten die Menschen fliehen. Da war es ihnen egal, was auf dem Boden lag. Also wir sind buchstäblich das Rohr hinuntergegangen. Wir befinden uns hier im Abwasserkanal aus der Kreuzfahrerzeit. Aline, ich bin beeindruckt von diesem offenen Teil von Akkon. Was ist das für eine Befestigungsanlage? Diese riesigen Steinkugeln sind Katapultgeschosse. Im Laufe von Jahrhunderten voller Kriege sind viele davon hier in der Stadt verstreut geblieben. Und bis heute, wenn man hier in Akkon spazieren geht, sieht man viele davon. Stell dir vor, wie so ein Stein mit hoher Geschwindigkeit durch den Himmel fliegt. Sie konnte wirklich großen Schaden anrichten. Akkon hat im Laufe seiner Geschichte viele Kriege erlebt, aber es gab hier auch Zeiten des Friedens. Und deshalb müssen wir für den Frieden beten. Akkon ist heute ein Beispiel für das friedliche Zusammenleben von Juden und Muslimen in der ganzen Region und ich hoffe, dass sich das auf die gesamte Region ausbreitet. Genau, hier in Akkon leben Juden, Muslime, eine der ältesten christlichen Gemeinschaften der Welt lebt hier in der Stadt. Und auch, was nicht viele wissen, hier leben Bahai, Drusen, verschiedene Religionen leben Seite an Seite. Und selbst in diesem anderthalben Jahr, in dem wir leider Krieg in der Region hatten, ist Akkon die ganze Zeit so geblieben, wie ihr es seht. Eine ruhige Stadt. Wir haben gesehen, dass selbst wenn es an anderen Orten Krieg gibt, dieser Ort heutzutage kein Beispiel für Krieg ist, sondern ein Beispiel für Frieden. Wie wir aus unserer Geschichte lernen können und durch Gebet und Anstrengung zu Frieden gelangen können. Vielen Dank, Vater. Ich danke dir, Tochter. Dafür, dass du Teil dieser historischen Reise von Kriegen, aber auch vom heutigen Frieden bist. Umarmung an alle, bis nächsten Sonntag.